Der Mordetest wäre tot, Abwicklung abgeschlossen. Kadun as emegnon, kri os elekma, emmata delok, kreon hi olen devenu. Du hättest nicht zulassen dürfen, dass dieser Ort entdeckt wird. Du hast versagt. Das war nicht ich, sondern Samuel. Er hat sie zu seinem Grab geführt. Bitte. Wir schaffen es. Versprochen. Das Tor wird wie geplant geöffnet. Zugang beschränkt. Autorisierung erforderlich. Manuelle Sicherheit aktiviert. Alle Terminals verfügbar. Der Schmelztiegel. Danach hat sie gesucht. Vega, hast du den Ort? Ja, er befindet sich in einer unbekannten Region im Reich des Titanen. Aber für ein Portal muss ein weiterer Argent-Akkumulator bersten. Der einzige Akkumulator in diesem Sektor befindet sich in Exemplar CD 587. Du musst ihn entfernen. Sobald du den Akkumulator entfernt hast, wird er instabil. Dadurch sollte ein Riss entstehen, der dich in ihre Welt bringen kann. Mit dem Kettensystem, das ich in deinen Anzug hochgeladen habe, können wir deinen Ankunftsort bestimmen. Du musst den Schmelztiegel bergen. Ohne ihn können wir den Brunnen nicht versiegeln, um das Höllenportal hier auf dem Mars zu schließen. So, hört man mich jetzt? Ich weiß nicht. Bitte mal kurz ein Feedback, ob man mich jetzt hört. Das Mikro, wo ich jetzt hab, das ist zwar qualitativ nicht so hochwertig, aber wenn jetzt da, Scheiße, wieso hört man mich nicht? Das ist jetzt zwar nicht so hochwertig, das Mikro, aber es muss jetzt dabei langen. Okay. Okay, scheiße. Dann stimmt was mit meinem anderen Headset nicht. Fuck. Dann muss ich mir was überlegen. Ah, Kruzifix. Haben wir meine ganzen schönen Gesangseinlagen nicht gehört. Kruzifix, jetzt ist das andere Mikro im Arsch. Oh, der Dicke, der Dicke, geh weg, lass mich den Dicken, der Dicke, geh weg, Dicker. Ah, wart, für den Dicken hab ich was. Geh mal her, mein Dickerchen. Hui! Aber es war so klar, dass jetzt so gleich ein Haufen Gegner daherkommen. Oh, Dicker, der Dicke. Lass mich in Ruhe, lass mich in Ruhe. Hä? Du hast keine Chance, Alter. Ich bin der King Gamer. Der, wo nicht einmal treffen kann. Kruzifix. Boom! Oh, komm, ey. Alter, wie viel Dicke kommen denn da noch? Oh, kriegst nochmal den in die Fresse. Weg mit dir. Ja, es war so klar, dass so einer auch noch daherkommt. Hau ab! Haut's ab, ihr hässlichen Mistviecher! Oh, gleich nochmal! Oh, weg mit dir! Ich hab kein Ding mehr. Ich häng fest, was ist da, was ist da? Wieso nimmt der jetzt schon wieder die? Ich will die Knarre nicht! Die ist scheiße! Ich will meine Super Shotgun. Lass mich! Kruzifix. Gib mir deine Gesundheit. Oh Gott. Na, Coca-Cola. Oh, jetzt bloß der nicht. Bitte nicht der. Oh, ich hasse diese Viecher. Nein, geh weg, lass mich. Ah, wart, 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 wart. Ich hab ne Idee, meine Freunde. Gute Nacht, Freunde. Es wird Zeit für euch zu gehen. Ach, wieso? Ah, komm, ey, willst du mich verarschen? Okay, mein lieber Cacodemon, du wolltest Raketen in die Fresse, hab ich gehört. Jawohl, jetzt gehst her. Machst du bitte den Glory Kill, danke. Oh, weg is er, der Mister Cacodemon. Na, wo sind sie denn, die Dudes? Das schlägt er mal jetzt mit dem Mikro. Also, weil die ersten 20 Minuten nix gehört von mir. Das ist ärgerlich. Wo sind sie denn jetzt? Wo sind sie denn jetzt? Ach, da vorne, gut. Na du, hallo mein Süßer. Na, du willst aufs Maul, hä? Oh. Oh Gott, da ist noch einer. Ey, wo rennst denn hin? Bleib halt da! Ich will dich nur ganz fest umarmen. Eliminiert. Abriegelung aufgehoben. Easy. Easiest fight of my life. Easiest fight of my life. Wo gehn mer denn da hin? Ja, es kann kein Zufall sein, dass mer da. Ah, jetzt können wir die BFG-Schuss holen. Ja, wart, dann lass ich die jetzt nochmal. Freunde, ich brauch die BFG. Die BFG brauch ich. Geben Sie mir BFG. Wo ist BFG? Wo war denn das jetzt? Ach Gott! Ich möcht allweil dashen, ich vergiss allweil, dass man da nicht dashen kann. Wo ging das jetzt da? Da war doch irgendwo dieser Raum und da haben wir nei können und da war hinten der BFG-Schuss. Kann jetzt in den Raum nimmer nei, oder? Da war die Treppen. Wo ist die Treppen? Da ist die Treppen naufgegangen. Können wir jetzt in den Raum nimmer nei, oder? Kruzifix, jetzt ist da die Tür zu. Ich wollt den BFG-Schuss haben! Ach komm! Das wird jetzt aber gschert. Ich wollt den BFG-Schuss da hinten haben. Komm, ja, ich bin der Dämon. Ich kann nur komische Geräusche machen, weil ich so dumm bin. Mein Gott, nicht schon wieder diese Schilddeppen. Da gehst her. Aua, scheiße, ich bin am Verrecken. Geiler Scheiß. Alles geplant, alles geplant, alles geplant. Ich wollt halt jetzt nicht zu brutal wirken, dass ich zu gut bin. Also das mit Absicht. War alles mit Absicht. Nicht, dass die anderen Zocker noch eifersüchtig auf mich werden, weil ich so gut bin. Dass sie alle denken, boah, leck, ist der gut, boah, ich möcht auch so gut sein wie der. Oh na. Nein, ich muss jetzt nicht den Kampf nochmal machen, oder? Muss ich den Kampf jetzt nochmal machen? Na. Na. Nein, ich kann schön gemütlich mich jetzt da hinabbegeben. Ach komm, friss mei Granaten, du Drecksviech. Oh, weg mit dem Schädel. Sind wir jetzt in der Kirch, oder? Vater unser im Himmel, geheiligt werde mein Name. Aua. Oh, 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 scheiße. Scheiße, der hätt jetzt Glory killen können. Ah, ich häng fest. Okay, das war jetzt nicht mit Absicht. Das war jetzt reine Blödheit. Scheiße. Was ist mit dem Mikro los? Da stimmt was mit dem Kabel nicht. Entschuldigung, ich hab grad das andere Headset in der Hand und schau mal grad, ob was da nicht stimmt. Moment mal kurz, ich steck mal kurz das andere Headset nochmal, ich brauch nochmal kurz ein Feedback, ob's jetzt geht. Bin gleich wieder da. Test, Test, hört man mich? Hört ihr mich? Hört ihr mich? Hallo? Hallo? Muss ich's Billige nemmen, hilft nix. Also schön, nochmal. Mein Gott, diese Schildträger, das sind solche Hurensöhne. Okay, schade. Oh, willst du mich rammen? Hä? Schau mal her, was ich für dich hab. Darfst du bitte Start halten? Die sind immer so unhöflich, die lassen sich nicht killen. Die laufen dann immer weg. Au! Ah! Oh, siehst du das? Vielleicht hätt ich's gleich so machen sollen. Was haben wir jetzt? Was ist denn das jetzt? Ih. Ach, warum? Ja, ihr werdet schon solche Opferkinder sein. Alter, kannst du mal aufhören? Was stimmt nicht mit euch? Darf ich jetzt so e Viertelstund zuschauen, wie der dem das Messer reinrennt, oder? Ja, ich hab's gesehen. Außerdem ist das ganz offensichtlich ein Theatermesser, weil der hat überhaupt keine Stichwunden. Was haben wir denn jetzt da? Können wir ein bissel, tun wir betten, oder? Hocken wir uns ein bissel nei, oder? Hocken wir uns, tun wir betten. So, jetzt hocken wir uns hin. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe. Und du kannst mich am Arsch lecken, denn ich mach jetzt weiter. Was ist denn das jetzt? Oh, die haben wohl auch gebetet. Na, hocken wir uns noch ein bissel dazu. Servus, grüß euch. Ja? Oh, ein bezauberndes Lächeln hat der. Ja? Kann ich den Kopf wegschießen? Na. Tja, liebe Glaubensbrüder, ich muss weiter. Überall stehen da so schwule Kerzen umeinander. Wer hat die alle angezündet? Fuck, wo muss ich hin? Wahrscheinlich da oben, oder? Was ist denn das schon wieder? Das schaut so ekelhaft. Was ist? Oh, da kriegt man was. Wir haben ein Geheimnis gefunden. Alter, wieso? Wieso? Warum? Einfach nur warum? Wir haben wieder so einen Prätorianeranzug gefunden. Die Frage ist jetzt nur, wie kommen wir jetzt da raus? Jetzt häng ich da drin. Spitze, toll. Ich darf gern, hallo, ich möcht wieder raus. Ich will, ich will, ich will, ich will. Könnt ihr mich hören? Jetzt, geh halt. Ah, okay. Ist schon gegangen. Ist schon gegangen. Kriegen wir schon. Zum Glück ist der Super Duper Doomslayer ein Athlet vor dem Herrn. Da geht das schon. Dann müssen wir da irgendwas drücken. Luke öffnen. Luke, ich bin dein Vater. Okay, ich weiß genau, Spiel, was du von mir willst. Und das bedeutet, ich geh jetzt erstmal net da rein, sondern ich schau jetzt erstmal, was da hinten. Halt, da bin ich ja hergekommen. Dann gehen wir in die andere Richtung, aber da ging's doch auch noch weiter, oder? Na, ging's nicht. Hey Luke, wo bist du jetzt hin? Ja mei, wenn wir jetzt schon einen Lockdown haben und keiner mehr in die Kirche gehen kann, dann müssen wir das halt jetzt leider so machen. Es hilft ja nix. Wo ist jetzt die Luke hin? Ey Luke, darfst du bitte wieder runterkommen? Ich möcht mich gern auf die draufstellen. Dann müssen wir halt nochmal drücken, oder? Luke öffnen. Jetzt komm, beweg deinen Lukenarsch hier runter. Luke, auf geht's. Fahr mich auf. Wieso hängen die da rum? Warum macht jemand sowas? Was soll das? Okay, ich geh jetzt mal da wieder so rüber, oder? Da rüber, rüber, runter, rauf. Bleibt die Luke jetzt da herum? Ich glaub schon. Oh Gott. Hui! Fuck. Wo bin ich denn jetzt? Wir sind im Abwasserkanal. Ich will net nauf, ich will runter. Lass mich bitte runter. Wo bin ich denn jetzt? Bin ich jetzt da? Da, gut. Geht auf. So. Hallo! Du Schildwichser. Schau mal her, was ich für dich hab. Oh, na, net der schon wieder. Mein Gott, Pinky, du nervst. Oh, ich hasse diesen Pinky-Wichser. Leg da mal einen gescheiten Namen zu. Kruzifix. Oh, Pinkys sind Arschlöcher. Wenn ich die PS5 einmal krieg, dann hol ich mir noch eine Webcam dazu. Ich glaub, das wird dann richtig geil. Dann schau ich, was ich als erstes spiel, zock. Entweder Lego Star Wars The Skywalker Saga oder Cyberpunk. Das weiß ich noch net. Schau mal, was ich mir als erstes Spiel für die PS5 hol, wenn ich's dann einmal hab. Aber jetzt machen wir erst mal Doom. Was? Oh, jetzt bin ich gleich wieder. Oder? Na, hä? Stimmt das jetzt? Bin ich da richtig? Du sollst da runnergehen, du Neger! Entschuldigung, du Idiot. Grüß euch! Weg mit dir! Super, 2014. Ah! Ja. Ah, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Granate in die Fresse! Muss jetzt eine Granate schmeißen. Und nach Möglichkeit net die selber umbringen mit derer. Alter, die ist richtig geil gegen die Schildträger. Warum hab ich das nicht öfter? Warum hab ich das nicht früher gewusst? Ich geh mal in die Richtung. Da drüben kommt der Pinky, auf den hab ich keinen Bock. Ja, ich schau, oder ich werd wieder beides parallel spielen. Aber wie gesagt, das machen wir erst mal Doom fertig da. Hier sehen wir, was aus Deutschland wird, wenn das Klopapier ausgeht. Ja, Pinky, was ist jetzt? Er ist da hinten. Ich seh ihn ganz genau. Oh, er kommt, er kommt, der Pinky, der Pinky, und er ist wieder zwider. Der Pinky ist immer zwider. Oh, Pinky, schau her, was ich. Scheiße, nicht auf den Kopf. Aufs Hinterteil sollst schießen. Pinky, also aber zum Glück ist der Pinky nicht grad der hellste Stern am höllischen Leuchter. Kruzifix, aber ich auch nicht, weil, Pinky! Pinky! Warum hat jetzt das keinen Schaden gemacht? Pinky, darfst du mal bitte, aua! Mein Gott, Pinky, du bist nervig! Ich hab keinen Blutschlag. Ich brauch meinen Blutschlag. Ich will meinen Blutschlag wieder haben. Also, geht doch. So. Da war ich schon, oder? Ja, genau. Da gab's nix außer eine verschlossene Tür. Dann gehen wir mal in die Richtung. Was haben wir denn da? Da rennt noch ein Kleiner umeinander. Weg mit dir, weg mit dir, weg mit dir. Aua! Beißt er mich einfach. Wieso beißt du mich? Schmeck ich so gut, oder was? Bin ich jetzt wieder in einer abgeranzten Bude? Schaut fast aus wie bei mir daheim. Sesam, öffne dich! Was ist? Oh Gott. Lazarus-Welle voll aufgeladen. Bereit für Aktivierung. Diese Höllenwelle wird das Schicksal der Menschheit verändern. Und heute leisten wir unseren Beitrag. Und heute leisten wir unseren Beitrag. Sie sind unsere Erlösung. Ich habe dich genau darum aus dem Grab im Kadingir-Heiligtum geholt. Ich wusste, sie ist schwach. Und unsere Arbeit birgt gewisse Risiken. Ich habe dich befreit, um diese Risiken zu minimieren. Ich wusste, dass du der Einzige bist, der sie im Zweifel aufhalten kann. Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Paktsbeilage oder fragen Sie Ihren Slayer oder Apotheker. Oh Gott, wenn wir schon wieder Gesundheit kriegen. Gesundheit heißt, dass jetzt gleich was kommt, was nicht besonders gesund für uns ist. Was ist das? Ja, ich bin da, ich darf das gern benutzen. Was ist denn das schon wieder? Großer roter Ball. Ich schätze mal, wir müssen jetzt gleich rein zu diesem großen roten Ball. Ja, ich möchte es gern benutzen. Also da. Jetzt haben wir den großen roten Ball kleiner gemacht und jetzt ist er ganz weg. Und jetzt komm ich da nei. Ich hab's mir fast gedacht. Was ist denn das jetzt da? Was ist das? Das schaut aus wie bei der NASA. Das ist ein Space Shuttle. Ich schieß dir deinen Arsch weg, ich schieß dir deinen Arsch weg. Das ist bitte unterlassen. Danke. Hallo, mein Süßer. Da ist noch so ein niedlicher kleiner Zeitgenosse. Wenn wir jetzt ganz gechillt machen wir jetzt das. So, weg mit dem Schädel. Ich scheiß mal, jetzt werden hier Headshots ausgeteilt, Brudi. Headshots, Digga. Wir brauchen Headshots. Wer Headshots braucht, das Land. Okay, scheiß auf die Headshots. Oh, ich hab nimmer viel Mun. Und ich hab keinen Sprit mehr. Headshots! Es werden Headshots ausgeteilt. Der Dämon, der sich bitte einen Headshot gewünscht hat, möge bitte zur Kasse 5 kommen und sich ihn abholen. Wenig Munition, ja, das ist mir aufgefallen. Und das Blöde ist, ich hab auch kein Ding mehr für die Dings, für die Dings da, wart schon. Nein, nicht die. Mein Gott, ich bin jetzt halt vom anderen Doom so gewohnt, dass die Super Shotgun auf dem oberen Slot. Das war jetzt gschert. Das war jetzt gemein. Da will man was erzählen und dann kimmt der ander und unterbricht dann einfach. Indem er einen umbringt. Das ist nicht nett. Das ist einfach. Nein, das ist nicht okay. Ich möchte das nicht. Ich möchte das nicht. Oh Gott, oh Gott, muss ich jetzt wieder da anfangen? Ach, geh, leck mich doch am Arsch. Jetzt geh da obi. Geh da obi, du Trottel. Du Trottel, du Trauriger. Gehst da obi. Alter. Mach die Türe auf. Oh Gott, da ist sein scheiß Schildträger wieder. Der braucht die Ding, der braucht die in die Fresse. Jetzt hat er gleich aufgehört, sein Schild zu tragen, weil er ein bisschen zu tot ist dafür. Wir nehmen nicht die, sondern die da. Ups. Jetzt kommt gleich der Pinky wieder um die Ecke. Wo ist er denn, der Pinky? Komm mal her, Pinky. Du willst eine aufs Maul, hab ich gehört. Das kannst du haben. Scheiße. Dreh dich doch nicht um, Pinky. Mensch, Pinky! Du bist ja ein Arschloch! Aber ein dummes Arschloch! Geht schon, passt schon. Das passt, Freunde, das passt. Gut, dann machen wir's halt nochmal. Bum. Bum, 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 bum. I kill you in my room. Ja, das haben wir schon gesehen. Lazarus-Welle voll aufgeladen. Bereit für Aktivierung. Halt dein Maul. Diese Höllenwelle wird das Schicksal der Menschheit. Höllenwelle am Arsch. Und heute wir uns. Halt die Maul. Was ist das? Oh, der Drucker, der ist fies. Mein Gott, halt dein Maul, Sam. Samuel. Samael. Bumm, weg mit dir. Was lauert der eigentlich vor irgendeinem Grab? Ah, da kannst du mal Granaten mal runterschmeißen. Oh, schmeißt ma gleich noch eine, jawohl. So, ihr nervt nimmer. Da machen wir den Glory Kill. Weg mit dir. Zack, so. Ah, da ist irgendwas offline. Aua. Ich schieß einfach da random zwischen euch nei. Irgendwer wird schon treffen. Das ist wie in der Arbeit. Steck alle in den Sack und hau drauf. Es trifft immer einen Richtigen. Ah, da gibt's Muni. Aber noch nix für die Motorsaag leider. Ich brauch eigentlich mal was für mei Fichtenmoped. Da gibt's nix. Da leucht's grün, also werd ich da weiter müssen, aber jetzt schau ich erst einmal, ob's da noch irgendwas gibt. Da is, ich glaub, das sollte mal ein PC sei. Wahrscheinlich vorm Streamer. Okay, ich werd jetzt da obi müssen. Ich spring erst mal da. Ich spring erst mal da rauf. Ey, ich wollt da nüber! Dämonenpräsenz gefährlich hoch. Ach na. Abriegelung abgeschlossen. Oh nee, ach nö, ich möchte das nicht. Ah, halt, ich muss da. Da muss ich weiter. Oh, Portal. Ich will da überhaupt durch? Ich weiß genau, was mich da drum erwartet. Ich will das nicht. Leck mich am Arsch. Ich bleib jetzt einfach da hocken. So, ich hock mich jetzt einfach da hin. Arsch lecken. Die Dämonen da drum, die kann kaputt hauen, wer will. Ich mach's nicht. Ganz langsam rein. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich will nicht. Oh, und wir sind in der Arena. Und der Cacodemon erwartet uns schon. Ja, da kommt Freude auf. Oh Gott, es sind zwei Verstärker da. Es sind zwei Verstärker da. Da kannst du denken, was das jetzt für ein Fight wird. Oh Gott, ich werd so abkratzen. Ich werd so oft sterben jetzt gleich. Also, wir wissen, was wir die nächsten zwei Streams wahrscheinlich machen werden. Versuchen, bei dieser Arena weiterzukommen. Mein Gott, der scheiß Cacodemon, der geht mir auf den Sack. Wo ist denn der Raketenwerfer? Mister Cacodemon, du kriegst einmal Raketen ins Maul und gleich nochmal. So, der nervt nimmer. So, jetzt bist du dran. Und das Blöde ist halt auch, weil ich jetzt Fichtenmoped spritmäßig nimmer so gut dasteh. Und da liegt anscheinend nirgendwo ein Sprit fürs Fichtenmoped umeinander. Das ist halt, nein, den Verstärker hol ich mir jetzt noch nicht. Ach nein, nicht schon wieder so einer. So, dann machen wir den. Weg mit dir, du, weg mit dir. Ah, doch, da. Da gibt's Benzin. Gib mir Benzin. Hallo. Darfst du bitte da bleiben, danke. So, ein bissel Gesundheit. Na du. Scheiße. Stirb! Oh, ich hab ihm den Kopf weggeschossen. Cool. Und der hat ja jetzt wahnsinnig viel Gesundheit fallen lassen. Der Grattler. Ja, es ist mir aufgefallen, danke. Wie viel Schuss hab ich noch? 14. Pass auf, die machen wir mal den. So. Weg mit dir. So, guti, guti. Der ist gut weiter, der Grattler. Dann nehmen wir mal die da. Oh, scheiße, jetzt hab ich den Verstärker eingesammelt. Das wollte ich nicht. Ich wollte den Verstärker nicht einsammeln. Lebt der noch? Tatsächlich. Eigentlich hätt ich, also im zweiten Teil ist es so, wenn man den Verstärker hat, dann hat man unbegrenzt Mun. Scheiße. Ich häng fest, ich häng fest! Lass mich raus, du Arschloch! Es sind viele, aber es sind meistens so kleine. Verfickte Kacke! Nimm die Gesundheit, nimm die Gesundheit, Gesundheit. Oh, da liegt noch. Lass mich vorbei! Kruzifix. Oh, BFG-Schuss! Stirb! Oh, ich bin jetzt durchs Portal gerannt. Wollte ich zwar nicht, aber macht nix. A surprise, but a welcome one. Oh Gott, ich hab nur noch fünf Gesundheit. Scheiße, da lag irgendwo ein Medipack. Oh Gott, der Dicke! Der Dicke ist hinter mir! Der Dicke und der Dicke ist wieder! Da gibt's Medipack. Jawohl, Medipack, Medipack. Oh, geht's mir gleich viel besser. Nimm das mit, nimm das. Ja, ich hab's mitgekriegt. Du brauchst mich nicht alle 10 Minuten, 10 Sekunden daran erinnern, dass die Dämonenpräsenz gefährlich hoch ist. Ich bin ja schon dabei, die Dämonenpräsenz ein bissel zu reduzieren. Meine Fresse, die Alte. So, Glory Kill to your face! Whee! I believe you can fly in your face! Das sin viel Kleine, das is das Gute. Aber irgendwas sagt mir, dass da noch ein richtig fetter gleich kommen wird. Deswegen heben wir jetzt den zweiten Verstärker noch ein bissel auf. Mein Gott, jetzt haut's ab! Alter, wieso trifft der mich? Ja, Zeiten. Ich nemm mal die andere Knarre. Nein, nicht die, die da. Ich brauch einen Glory Kill. Ach nein, nicht du schon wieder! Hau ab! In das Portal. Hui! Aufprallschutz. Das ist wichtig, dass der Aufprallschutz funktioniert. Einfach, och nein, jetzt kommt der Pinky auch noch daher. Meine Fresse, der Pinky, der Pinky und der Brain. Ja genau, das sind wahrscheinlich die zwei. Vom Aussehen darf's passen. So, da, Granate! Ich versteck mich jetzt da hinten. Ihr kriegt mich nicht. Ich versteck mich jetzt hier. Ganz klein. Ihr seht mich nicht, ihr seht mich nicht. Ich bin nur der kleine Slayer und sie sehen mich doch und ich verliere hier Gesundheit. Das ist nicht gut. Vielleicht hätte ich mich so nicht so verstecken sollen, das war jetzt, glaub ich, ungesund für mich. Ja, der Tobi! Ja, servus! Ich wart immer noch aufs Best-of. Ah, Pinky! Der Pinky ist wieder! Der Pinky ist wieder! Der Pinky, das ist der da, wo ich grad draufballer. Ja, und das ist kein Witz, der heißt wirklich so. Das ist der Pinky. Und der Pinky hat mich grad umgebracht, der Salzneger, der Greislige. Kruzifix. Jetzt kann ich die Scheiße nochmal von vorn machen. Oh, Kruzifix. Ah, kurz den Knochen ein bisschen lockern. Ah. Ach, ich will nicht nochmal von vorn. Leck mir am Arsch, ich geh jetzt. Geh heim, ich mach Feierabend. Darfst du mich bitte in einen besseren Ort fahren, du blöder Aufzug. Der schaut nämlich sehr nach Aufzug aus. Ach, ich will jetzt da nicht hinauf. Oh, das ist so eine Drecksscheiße. Ach, was soll's. Servus! Der Super Duper Doom Slayer ist wieder da! Und der Cacodemon wartet auf mich, der Cacodemon kriegt bei denen die Fresse. Alter, wie viel Schaden macht denn der? Ja, der Herr Gartenleiter, servus. Dieses blöde Arschloch. Der scheiß Cacodemon, den kann man im zweiten Teil so schön killen, aber da ist er so ein scheiß nerviger Hurensohn. Jetzt lad! Komm! Und einen ganzen Tag Zeit, obwohl eigentlich schon, aber 49, 10 Minuten noch. Ach, scheiße, heute machen wir ein bisschen länger. Heute machen wir ein bisschen länger. Ich hab ja noch gar nicht meinen Ultra Rage Mode heute gehabt. Ich bin ja noch relativ entspannt, das geht doch nicht. Ja, Mister Cacodemon, du kriegst Raketen in die Fresse und gleich nochmal, ja, der nervt. Der nervt schon mal nimmer. Jetzt kriegst du den da rein. Ja, sag mal, wie viel frisst denn der? Jetzt ist er hier. Jetzt ist er hier. Stirb, du Arschloch. Halt, na, die Verstärker nicht. Oh Gott, das sind viel. Oh Gott, Granate. Lass mich vorbei, du Drecksau! Was für Wichser. Jetzt hab ich nur noch 33 Gesundheit. Das hasse ich immer, wenn die dann so irgendwie so festheben, dass du immer weißt, halt, nein, nicht die, nicht die, nicht die, die da. Gut. Oh, der hat Gesundheit fallen lassen, der hat Gesundheit fallen lassen. Weiß ich nicht, wann, das wirst du halt sagen. Bei dem Teil anscheinend ist jetzt mein gutes Mikro verreckt, deswegen hör ich mich wahrscheinlich ein bisschen dumpfer an. Weil mir ist halt gesagt worden, dass ich die ersten 20 Minuten hört man mich nicht. Das hat mich ganz schön geärgert, weil das eigentlich mein gutes Mikro war. Was ich mir zu Weihnachten gekauft hab, ein gescheites Headset. Mein Gott, halt starr, ihr Arschlöcher! gib mir dei Gesundheit. So. Nehmen wir doch mal dich. Ja, das war jetzt net so intelligent von mir. Das war jetzt net so intelligent von mir. Okay, passt auf, ich bin jetzt da. Ich tu jetzt mal Speicherpunkt laden, dabei hol ich mir schnell was Neues zum Trinken. Was hab ich denn? Sauf ma en Gustl, oder? Gustl is immer gut. En saubern Gustl, der mal her. Zum Glück is der Kühlschrank gleich neben meinem Fernseher. Ah, einen Moment bitte, ich muss mal kurz mein Gustl aufmachen. Gehört? Ich hoff, man hat's gehört. Also, Prost erst einmal. So, bin gleich soweit. Moment. So, jetzt. Und los geht's. Ja, jetzt bin ich wieder voll motiviert. Jetzt hab ich mein Bier. Jetzt geht's mir besser. Ich kann ja mal en BFG-Schuss nehmen. Weißt was? Dann machen wir jetzt mal den da. Ja, ordentlich aufräumen da. Weg mit euch. Warum hat das jetzt den Schildträger da hinten nicht gejuckt? Das war die BFG, Alter, die Big Fucking Gun. So, nehmen wir den gleich wieder mit. Gib mir, gib's mir hart, Digga. Stirb! Stirb! Ah, ja, den. Hat der ein Loch im Schädel? Ih. Ja, ich weiß, dass die gefährlich hoch ist. Kannst mir am Arsch lecken. Durchsage, Lady. Ja, ich schieß sein Schädel weg. Warum lebt der noch? Wie viel Headshots frisst der? Gib mir deine Gesundheit, du Drecksviech. Ich brauch die da. Für den Schildträger nehmen wir die. So. Da fliegt er in seine atomaren Bestandteile, der Grattler. Gott, das sind schon wieder so viel. Da, fresst meine Granaten. Irgendwie hat die Granaten nicht so die Sprengwirkung, die ich gern hätt. Wo gehen wir denn? Gehen wir mal da. So. Nimmst du bitte mal die Gesundheit mit? Gib mir deine Gesundheit, gib mir deine Gesundheit. Gesundheit! Medipacks sind in diesen Spielen einfach deine besten Freunde, kannst sagen, was du willst. Mein Gott, was willst du jetzt? Der dicke, ah, du dicker Hurensohn, lass mich in Ruhe. Oh! Ja, gut, scheiße, Spaß. Macht nix, das ist bloß ein Kleiner, den muss man nicht unbedingt Glory killen. Oh, ich hab nur noch sechs Schuss. Wie war's mit der? Jetzt bleibt halt einmal da! Meine Fresse! Oh, gut, weg mit dir. So, jetzt haben wir wieder Moon. Ist irgendwo. Oh Gott, na, geh weg, Pinky! Hau ab jetzt! Aua! Es ist sehr unhöflich, was der da treibt. Stirb! Jawohl, geh, geh, geh! Jawohl, ja, ich reiß dir, ich erschlag dich mit deinem eigenen Schwanz, du Mistviech! Das so bitte. Jetzt, halt einmal. Buckel eingeschossen! Vollidiot! Au, au, au. Das lass du schön bleiben. Weg mit dir, weg mit dir. Warum lebt der noch? Da, ich erschlag ihn einfach. Ich patsch da einen rein. Oh. Ja, komm. Drecksau. Trinken wir einen Schluck, dann sieht die Welt gleich wieder ganz anders aus. Meine Fresse, meine Fresse, meine Fresse. Es war so klar, dass ich jetzt da brutal oft verreck. Wieso nehmen die ja so einen riesen Fight her? Willst du mich, das ist nicht okay. Ich mag das nicht. Ich möchte das nicht, das ist nicht nett. Kann ich jetzt da eigentlich retour? Wo bin ich denn da jetzt runtergekommen? Jetzt sei, oh Gott, der schon wieder. Leck mich am Arsch, du scheiß Cacodemon, Wichser. Cacodemon, der kriegt Raketen ins Maul. Da, friss meine Raketen, du Drecksviech. Es sind so viele, es sind so viele, es sind so viele, es sind so viele. Ah, da hat jetzt der Cacodemon geschafft, wie ich ihm drüber geflogen bin. Oh, du frisst den da. Jawohl, ja, geil. Sauber, weg mit dir. So gefällt mir das. Aber man kriegt bei den Glory Kills bei weitem nicht so viel Heal wie im zweiten Teil. Okay, der sah jetzt geil aus. Oh, der hat zuerst das Bein gebrochen, dann hat er es ausgerissen, dann hat er damit zerschlagen. Ja, vielleicht nicht der Raketenwerfer. Mister Cacodemon! Sie wollen Raketen in die Stopp, stopp, stopp. Der Dieter Doppelläufige. Stirb. Hast hammer jetzt aktiviert. Den Hast-Boost hammer jetzt. Oh, den hat sauber in zwei Teile zerfetzt. Hey, Mister Schildträger. Oh, hast du dei Schildl in die Händ geschissen, hä? Du blödes Arschloch, du. Da geht's her, Glory Kill. Ja, danke für fünf Gesundheit. Danke für nichts. Gott, das sind so viel. Das mal bitte, wieso hat denn der jetzt so lang zum Nachladen braucht? Lass mich vorbei. Mein Gott, wie lang geht denn das? Ja, das ist wieder so e Stell, wo das Spiel einfach will, dass du verkackst. Das scheißt dich so lang mit Dämonen zu, bis du irgendwann einmal verreckst. Ja, ich weiß, was soll ich denn da? Ich schieß doch schon wie ein Bekloppter. Das ist wahrscheinlich erst die erste Welle. Gib mir mal die Raketen da. Scheiße. Dann nehmen wir mal das da mit. Nein, nicht den, wir nehmen die da. Scheiße, nehmen wir die Medipacks. Aua. Ja, kriegst den da in die Fresse. Ich hab momentan bloß den einen Mod für die Knarre, glaub ich. Mein Gott, na jetzt haut's ab. Oh Gott, der Dicke schon wieder. Du dicker Hurensohn! Ich geh da rein. Mein Gott, es gibt so nicht, wie viel Spawnen hinter alles her. Nein, ich wollt nicht den Verstärker! Ich wollt den Verstärker nicht! Scheiße! Ich wollt den Verstärker nicht nehmen! Okay, der ist hie. Gut, die zwei Dicken. Mein Gott, ich wollt ihn nicht nehmen, aber ich glaub, verkehrt ist er jetzt auch nicht. Hau ab jetzt! Ja, gibt's der. Das war so klar. Was hab ich jetzt eigentlich für einen Verstärker aktiv grad? Oh Gott, schmeiß die Granaten. Stirb! Oh, er ist hie. Er ist hie. Er ist tot. Der ist tot. Der ist tot. Hammer's jetzt dann? Ja, ich hab's geschafft, Alter. Ich bin einfach der King Gamer. Ja. Oh, ich bin einfach zu brutal. Ich bin so brutal. Siegesgeheul. Einfach. War ja eigentlich ganz einfach. Easiest fight of my life. Aus dem Argent-Akkumulator raus, der den Cyberdämon mit Energie versorgt. Durch die Destabilisierung des Kerns entsteht ein Riss, der dich zurück in die Hölle bringt. Sobald du den Schmelztiegel hast, holen wir dich zurück. Zurück in die Hölle. Wieso sollte ich zurück in die Hölle wollen? Wer will freiwillig in die Hölle? Seid ihr nicht ganz sauber? Außerdem hat er irgendwas vom Superdämon gelabert und irgendwie glaub ich, der wird sich nicht so leicht den Akkumulator rausreißen. Sing mal für mich und für den Bartel. Ja, ja, da ist er, der Superdämon. Das war mir jetzt schon klar, dass der jetzt nicht so leicht den... Oh Gott, na. Ja, oh Gott, oh Gott. Ja, schrei mich nicht so an. Schlimmer als mein Chef. Oh Gott. Okay, okay, okay. Wir haben ein Problem. Ich sing euch gleich ein Lied. Ich sing euch das Lied vom Tod. Okay, wie viel? Alter, wie viel? Oh Gott, oh Gott, da liegt nirgendwo Gesundheit umeinander. Aber ein BFG haben wir! Oh, es kann kein Zufall sein. Wir probieren's mal mit der BFG. Tut es dem was? Ja, bis. Hoppala. Okay. Okay, ich soll was singen. Ich überleg grad, welches Liedl ich jetzt da schnell sing, was passen tät. Boom, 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 boom. Der Demon in my room, der geht mir auf den Sack, weil es ein Arschloch ist. Boom, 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 boom. Der Demon in my room, Der kriegt jetzt auf die Fresse, der Demon in my room. Oh Gott, hau ab, du Neger. Rakete! Hat der irgendeinen Schwachpunkt? Oh, ich hab aa Raketen. Wie gefallen dir die? Okay, also, sonderlich viel abzogen dän die em net. Okay, wir müssen ausweichen. Ausweichen muss der Mann. Oh Gott, Alter, hau ab mit deinen scheiß Raketen. Du triffst mich nicht, du triffst mich nicht. Ich bin schnell für dich. Zum Glück is er net grad der Schnellste. Ich muss nur schauen, dass seine Raketen mich net erwischen. Ach, der Bartel hockt neben dir. Oh Gott. Da sind wir jetzt mal richtig beieinander. Ich hoffe, ihr genießt. Oh Gott, was hat er denn jetzt? Ich hoffe, ihr genießt mein Leid. Ich hab kein Mut mehr für den Raketenwerfer. Okay, wo war denn der BFG-Schuss eigentlich? Da is er. Okay, dann hauen wir ihm jetzt einmal BFG rein. Und zwar Vollgas. Voll in seine. Oh, die hat ihm weh da. Oh, die hat ihm weh da. Die hat ihm jetzt ordentlich weh da. Ich schieß dir dein. Ah, ich schieß dir in den Arsch. Oh, er brennt schon, er brennt schon. Ich glaub, ihm geht's nimmer so gut. Sing Colin Maybe. Kenn ich net, das Leidl. Oder meinst du das von der Dings, von der Taylor Swift? Das Call Me Maybe? Oh Gott, jetzt kommen wieder die Arschloch-Attacken. Oh Gott, scheiße, ich bin schon wieder am Verrecken. Sonst hauen wir ihm nur mehr BFG rein. Jetzt werd er zwider. Ich kann jetzt net googeln. Ich häng grad mitten im Bosskampf fest. Ich hab jetzt keine Zeit zum Googeln. Der kriegt nochmal BFG in die Fresse. Du blöde Drecksau, jetzt war er hie. Colin Maybe, kenn ich net. Ja, ich kann mal ganz kurz schauen. Colin Maybe. Keine Ahnung, was Colin Maybe sein soll. Ja, scheiß auf. Ja, komm, hau ab jetzt. Ich schau, dass ich den jetzt noch beseitige und dann kann ich über Musikwünsche reden. Wo is er jetzt? Jetzt is er da drüben. Jetzt hab ich auf seinen Arm geschossen. Jetzt kriegt er erst einmal sauber BFG in die Fresse. Weil die BFG tut ihm eigentlich am meisten weh. Es kann kein Zufall sein, dass da der BFG-Schuss rumflaggt. Scheiße! Headshots! Jetzt werden wieder Headshots ausgeteilt, aber den Headshot, der juckt em herzlich. Aua! Ja, was bist du für ein Drecksau? Das ein Drecksau ist. Drücke, ja, ich weiß, wie die BFG geht. Wenn du sie gefunden hast. Ich weiß, wie die BFG funktioniert. Danke. Mein Gott, na, okay, der Hurensohn is nervig. Aua, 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 aua. Es war halt schön, wenn da wenigstens ein bissel Heal umeinander liegen dät. Ich schieß jetzt einfach jede Waffe durch. Pass auf, jetzt probieren wir mal die da. Oh, ich hab schon wieder fast keine Gesundheit mehr. Ich muss jetzt einfach jede Waffe ausprobieren und die, wo am meisten Schaden macht. Mein Gott, du dreckiger Hurensohn, du! Was, vorher hätt ich ihn ja gehabt. Ich hätt ihn ja gehabt. Aber dann kommt dieses. Ah! Warnung, Aggression des DJ Tanzbär bei 70 %. Okay, welche Waffen hab ich? Wir nehmen, ja, jetzt wollt ich eigentlich net die, aber obwohl, oh, die is gar nicht mal schlecht. Ich glaub da, oh, die is gar nicht mal so schlecht. Die is gar nicht mal schlecht. Jetzt, nein, jetzt rüst halt die aus! Kruzifix, du Neger! Des halt nemme un dann mache mer des. So, friss. Ja, ich schieß der in dein Schädel nei. Mein Gott, na, du gehst mer uff en Sack, du Hurensohn, du Angeschissener. Oh, da liegt mei Körper. Toll, super, des gefallt mer. Dieser dreckige Hurensohn. Ich hätt en vorher gehabt. Aber leider bin ich vor ihm gestorben. Dieses elende, scheißdreckige, nervtötende Arschloch. Ja, halt dei Maul, friss mei BFG, du Mistviech. Oh, gleich der und noch und nochmal und nochmal. Oh ja, da bissel Gesundheit fallen lassen. Sag einmal, willst du mich jetzt verarschen? Willst du mich jetzt verarschen? Langsam werd ich zwider. Und wenn ich zwider wer, dann bin ich zwider. Und wenn ich das bin, dann bin ich unausstehlich. Du blödes, dreckiges, kleines, gelecktes Arschloch! Da, friss mei BFG, du Hurensohn! Das war's, der kriegt gleich nochmal eine. Scheiß drauf, dem Brill, hau mer gleich nochmal eine nei. So, da, kriegst BFG in die Fresse, du Drecksau! Hör auf mit deine Scheißraketen! Da, ich hab aa Raketen! Da kriegst du aa Raketen in die Fresse! Ah. Ich schieß jetzt einfach, ich baller jetzt einfach Raketen auf den. Ah, ja, du blöder Wichser, du! Nur weil du Probleme mit deiner Alten hast. Mein Gott, hau ab! Hau ab mit deinem supergeilen Schuss da! So, da gehst her. Schießt der da in den Arsch. Was machst du denn jetzt wieder für eine Arschlochattacke? Ich schieß einfach so lang Raketen auf den, irgendwann wird er schon umfallen. Ja, die Raketen mag er nicht so, glaub ich. Oh, du blöder Hurensohn! Aber die Raketen mag er nicht. Ich schieß einfach Raketen auf den. Irgendwann wird er schon verrecken. Mein Gott, ist das ein Hurensohn. Ja, ich weiß, wie der ausschaut. Der schaut so aus, wie ich mich gerade fühl. Das sind Verfolgungsraketen, die kannst du nicht ausweichen. Weil die dich verfolgen, deswegen sind's Verfolgungsraketen. Mein Gott, du blödes Arschloch, du blödes! Ah, das war daneben. Oh, jetzt kommt wieder sein Superschuss. Kriegen wir schon. Ich muss nur sein Angriffsmuster verstehen. Jetzt trifft der wieder. Daneben! Sehen und Treffen sind gute Freunde. Oh Gott, ich sollte beim Anhalten. Ah! Haha, daneben! Kriegst nochmal BFG in die Fresse. Er hat a bissel Gesundheit fallen lassen. Leck mich am Arsch, leck mich am Arsch, du bist so ein kleines Arschloch. Leck mich am Arsch, leck mich am Arsch, du bist ein kleines Arschloch. Ich hab dei Nachricht gekriegt, ein schöner Fernseher hast. Leck mich am Arsch, leck mich am Arsch, du bist eine kleine Drecksau. Leck mich am Arsch, leck mich am Arsch. Ich scheiß dir die BFG in die Fresse, du Hurensohn! Oh, das gibt's doch net. Kann der net a paar kleine Gegner spawnen, dass ich klare Kills mache kann? Pass auf, ich schau jetzt mal, dass ich zur Hälfte runterbring. Dann hauen wir nochmal mit der BFG nei. So, BFG. Ja, toll, das war jetzt eigentlich net so. Ja gut, das hat schon funktioniert. Und nur 24 Raketen. Nein, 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 nein! Nein, du blöder Wichser! Das ist so gemein, so ein gemeines Arschloch. Alter, den krieg ich halt noch. Und wenn's die ganze Nacht dauert. Und wenn ich bis um 1 in der Früh da hock, den kill ich jetzt. Ja, schön, wenn du meine Angriffe ignorierst, du Drecksviech. So, da könnt ihr wieder meinen Körper bestaunen. Kann ich Karriere mache als der kopflose Henker. Oh, ich muss mich kurz anders hier hocken. Oh Gott. Oh, erst mal die Füße ein bisschen hochlegen. Aber wisst ihr, aber was mir momentan mehr stinkt, ist, dass mein Headset hier ist. Weil das war sauteuer. Ich muss mir mal ein gescheites Mikro kaufen. Weil das Headset selber funktioniert ja noch, aber das Mikro geht nimmer. Zum Glück hab ich noch eine Reserve, aber das ist halt nimmer, das ist halt jetzt, also ich weiß jetzt nicht, wie das Mikro von der Soundquali ist, aber ich glaub nicht so gut wie das andere. Mein Gott, ich sollt halt weniger über Mikrofone quatschen und mich mehr auf das Fighten konzentrieren. Können wir nicht drüber reden? Ja, da hab ich ihn jetzt doch, ja. Der muss doch irgendeinen Schwachpunkt haben. Der muss doch irgendeinen Schwachpunkt haben. Da, wenn man da drauf schießt, dass der dann mehr Gesundheit verliert. Aber ich glaub, der hat keinen Schwachpunkt. Das ist einfach nur ein schwachpunktloses Arschloch. Der nur dazu geschaffen wurde, um mir auf den Sack zu gehen. BFG! Alter, hat der mir jetzt in die Luft geschleudert? Ich schieß einfach drauf. Der kriegt jetzt mal, er kriegt die in die Fresse. Bum, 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 bum. Aua. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Oh, oh, oh. Haha, daneben. Bum, bum, bum. Ich schieß jetzt einfach so lang, bis die immun da ist. Mir scheißegal. Oh. Stirb, du Sau! Okay, scheiß drauf, ich probier's. Ich riskier's jetzt einfach nochmal. Oh, das hat ihm weh da. Das hat ihm weh da! Nein, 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 nicht die BFG, auch nicht Fichtenmoped, jetzt nimm halt irgendeine Knarre! Hau ab! Na, das passiert mir jetzt eh nochmal. Stirb! Alter, ich hab doch gehabt! Ich hab diesen Hurensohn gehabt! Grütze! Da bin ich wieder. Es tut mir leid, es ist grad der Controller gegen die Wand geflogen. Ich weiß auch nicht, technische Schwierigkeiten wahrscheinlich. Ich hoff, dass er noch geht. Videospiele machen nicht aggressiv, das ist ein bösartiges Klischee. Scheiße, ich hab ne. Oh mein Gott. Der Controller. Oh Gott, scheiße, er ist wirklich ein bissel. Oh Mist. Das ist jetzt nicht so geil. Scheiße. Ich muss mal kurz schauen mit dem Controller. Der ist jetzt grad, der hat sich ein bissel verzogen, glaub ich. Fuck. Ja, da kümmere ich mich später drum. Was ist jetzt wieder? Das Handy schäbert. Moment. Bartel, ich kann mir jetzt dei Sprachnachricht leider grad nicht anhören. Was ich gemacht hab, ich sag dir, was ich gemacht hab. Der Controller ist jetzt grad sauber gegen die Wand geflogen, das hab ich gemacht. Weil's mir jetzt schon wieder passiert ist. Sonst muss ich ihn auseinanderschrauben und, ja, den kann man ja auseinanderschrauben. Also wenn's wirklich ein Best-of macht, das muss nei. Der Bosskampf muss nei. Oh, leck. Ja, du blöder Hurensohn! Ich sag ja, ich mach das jetzt. Und wenn ich bis um 1 in der Früh dran hock, den mach ich jetzt. Ich hab ihn jetzt schon zweimal gehabt. Aber ich bin halt leider allweil zuerst gestorben. Wenn er halt irgendeinen Schwachpunkt hätt. Kann ich auch seine Knarre? Geht seine Knarre kaputt, wenn ich oft drauf? Ich weiß nicht, ich hab nicht mitgezählt. Wie oft bin ich jetzt schon gestorben? Ich glaub, 10 Mal langt nimmer. Weil wenn ich ihn halt irgendwie schwächen kann. Scheiße, ich hab ihn jetzt nicht. Au! Ups, nein, nicht die BFG. Ich bin gleich wieder hier. Ich stell mich mal drauf ein. Ja, komm, kill me. Was das fast einmal jetzt. Also, ich glaub, wenn ich mal ein Video draus mach, also ein normales Video draus mach, dann werd ich das jetzt ein bissel rausschneiden. Meine, weil das ist dann doch etwas peinlich. Wenn ich einmal dann wenigstens mal seinen Arm irgendwie kaputt machen kann oder so. Wo ist er? Da ist er. Weil die Waffen machen halt auch fast gar keinen Schaden. Die einzige Waffe, die wo wirklich massiv Damage macht, ist die BFG. Bei die hab ich net, und bei die hab ich genau drei Schuss. So, das Maximum Concentration, Alter. Maximum an Concentration. Alter, ich bin ausgewichen! Wie kann der mich treffen? So, daneben, du Arschloch. Friss meine Rakete, wie viel hab ich noch? Nein, net. Ja, jetzt schießt der wieder seine. So, kurz meine auch haben. Nein, du killst mich jetzt nicht. Du killst mich jetzt nicht. Du kriegst jetzt sauber meine Plasmaknarre in den Arsch. So, und jetzt BFG, Alter. BFG! Du blöder Hurensohn! Na also, es geht doch. Alter, wenn jetzt a Runde zwei kimmt. Na, kimmt net. Ja, also, ich hätt bloß gern noch den BFG-Schuss da eingesammelt. Na, der steht jetzt. Er steht wieder auf. Er steht wieder auf. Du willst mich doch jetzt wohl verarschen! Er steht wieder auf. Das kann doch jetzt nicht wahr sein. Er steht wieder auf. Das darf doch jetzt nicht wahr sein. Er steht wieder auf. Warum? Warum tust du mir das an? Er steht wieder auf. Das darf doch jetzt nicht. Ich muss noch mal einen Schluck Bier. Oh mein Gott, der Hurensohn steht wieder auf. Alter, wenn ich jetzt nochmal von vorne anfangen muss. Jetzt ist das Bier auch schon wieder gar. Der Hurensohn, jetzt steht der Pfeil grad wieder auf. Ich war so glücklich, Gott sei Dank, ich muss die von vorn machen. Ich war so glücklich, dass ich diesen Drecksack endlich weiter hab. Jetzt steht der einfach wieder auf. Und irgendwie glaub ich, dass er jetzt noch was wieder nei ist. Jetzt steht der wieder auf. Ich mag nimmer. Ich hab keine Lust mehr. Ich war so glücklich. Endlich ist er weiter und dann kommt er einfach wieder. Normalerweise wüsst man mal, dass er dann schwächer ist, aber der wird ja immer stärker. Nein, net die BFG! Alter, jetzt ist er richtig ekelhaft. Jetzt ist er richtig zwider. Der trifft mich zweimal und ich bin hie. Wie soll ich das jetzt machen? Kann mir das mal wer sagen? Wie soll ich das jetzt machen? Der frisst weniger, der frisst mehrer und ist stärker. Wie soll ich das jetzt machen? Hör auf mit dieser Arschlochattacke. Nein, er hört nicht auf mit der Arschlochattacke. Ja, Kruzifix, wie soll ich den jetzt killen? Wie soll ich das jetzt machen? Na, mein Spiel, du willst mir jetzt wirklich. Das Spiel will mir jetzt mit Absicht zwider machen. Ah, friss mein BFG, du Arschloch! Da schau mal, die BFG macht bei dem fast keinen Schaden mehr. Er hat mich jetzt genau einmal getroffen. Einmal. Jetzt werd er auch noch zum One-Hit-Gegner. Das kann doch jetzt nicht wahr sein. Also langsam werd ich zwider, ganz ehrlich, ich hab keinen Bock mehr. Der Typ regt mich auf, ich hab keinen Bock mehr. Wie sollen die den jetzt besiegen? Der is ja noch stärker wie vorher. Ah, desmal hat es weh da, die BFG. Darfst du bitte andere Waffen nehmen? Net die schwule Kleine, ich brauch was Gescheites. Dann steht der wieder auf. Ich war so glücklich, als ich den geschafft hab. Ich war so glücklich und dann steht der Hurensohn wieder auf. Und dann kommt Runde 2 und die is noch ekelhafter wie vorher. Kann mir mal jemand sagen, wie ich den Typen jetzt da killen soll? Das waren jetzt vielleicht 3 Sekunden. Controller is aa im Arsch, also er geht zum Glück noch, aber von der Hardware her, vielleicht kann ich ihn irgendwie richten, muss ich mal anschauen. Ja, auseinanderschrauben das Ding. Nimm a gscheite Knarre, nimm die Raketen. Ja, wie soll ich dem denn ausweichen? Ich kann diesem Hurensohn net ausweichen, verstehst? Ich kann das nicht. Wie soll ich dem ausweichen? Ich kann net dashen, ich dät halt gern auf d'Seiten dashen, aber das geht ja da net. Weil ich kein Dash hab, ich kann mich ducken. Das braucht kein Schwanz, diese Duckerei. Nimm a gscheite Knarre. Nimm die. Und soll er die Plasmaknarre fressen, is mir wurscht. So, ich springe, oder? Kann man drüber springen? Ah, ich muss wahrscheinlich drüber springen. Ja, schauen wir mal, vielleicht kriegen wir's ja doch hin. Was war denn das jetzt wieder? Ach, jetzt hör doch mal auf mit dem Scheiß! Ich schieß da in deine Eier! Oh Gott, er macht schon wieder. Ja! Okay. Weißt du was? Weißt du was? Leckt mich am Sack. Ich hab keinen Bock mehr. Wir hören jetzt auf. Danach schau ich eine Folge My Little Pony an. Ich hab keine Lust mehr. Mir reicht's. Mir reicht's. Ich hab die Schnauze voll von diesem scheiß blöden Hurensohn. Leck mich am Arsch. Ich werd vielleicht morgen, vielleicht später, ich weiß noch nicht, ich werd auf jeden Fall noch was anderes streamen, aber wahrscheinlich morgen. Morgen geht's halt dann mit Doom Eternal weiter. Ich bedank mich jedenfalls bei euch zwei, dass ihr zugeschaut habt und ja, wie gesagt, ich muss jetzt ein bissel runnerkommen, ich bin ein Gänseblümchen, du weißt schon, ein bissel meditieren, ein bissel sinnieren über den Sinn des Lebens und diesen Hurensohn, der wo mir so dermaßen auf den Sack geht. Wie gesagt, morgen spielen wir Doom Eternal weiter. Und da werd ich dann auch wieder Rage Mode Level 10.000 haben, aber das macht ja nix. Ja, wie gesagt, ich schau vielleicht noch, ich schau, dass ich den Controller richt, ich schau, dass ich das Headset richt. Und ja, wie immer, nochmal vielen Dank fürs Zuschauen. Sagt es weiter, wenn's euch gefallen hat, liken, abonnieren, aber das habt ihr eh schon gemacht wahrscheinlich. Und ich wünsche noch einen schönen Abend, eine gute Nacht, eine gute Zeit. Tobi, wir sehen uns spätestens am Montag dann wieder. Pfiat euch. Servus. Was für ein dreckiger Hurensohn!